Das sind 11 Hype-Produkte, gesponsert von der Snack-Oase. Und die Testen wir heute. Ich bin gespannt. Als erstes testen wir den Habibi Tea Eistee Doppelapfel. Das klingt ein bisschen wie ein Shisha-Tabak. Ja, doppelte Dröhnung Apfel. Also es muss ja dann einmal nach rotem Apfel und nach saurem Apfel schmecken, denke ich mal. Also wahrscheinlich nicht zu süß und nicht zu sauer. Ja. Schmeckt mal Ein Schluck wie ein sanfter Kuss aus 1001 Nacht. Mit jedem Tropfen erweckt Habibi Tea die Magie orientalischer Tradition und verführt deine Sinne mit purer Eleganz. Okay, Marketing-Sprech halt ganz klassisch. Erstmal eine Geruchstest. Riecht sehr süß. Aber auch so ein bisschen sauer, oder? Also riecht wie Apfelsaft. Also den Tee rieche ich noch nicht, es riecht nur wie so ein Apfelsaft halt. Ne, ich finde, da ist noch irgendwas Saures mit drin. So ein Shot oder was? Ja, wir müssen noch ein paar Sachen trinken. Ist auf jeden Fall klar. Prost. Apfelsaft halt. Prost. Okay, es schmeckt sehr teig. Aber es schmeckt auch irgendwie, ich kann es irgendwie nicht zuordnen. Also es schmeckt nicht wie Apfelsaft. Das ist schon Nee. mal, also es riecht wie Apfelsaft, es schmeckt nicht wie Apfelsaft. Es erinnert mich ein bisschen an Eistee, aber halt mit so einer, Apfelnote? nee, mit so einer bitteren Note. Also so sauer. Also, ich glaube, würdest du Shisha-Tabak aufgießen, Ja, dann würdest du das bekommen. das stimmt. Ja. Aber auf gute Art und Weise. Aber Ja, was würdest du geben auf so einer Skala von 1 bis 5? Also Wie ich viele bin, jetzt, Äpfel? ich bin jetzt generell nicht so der Eistee-Fan. Und Es gibt noch andere Sorten. ich glaube, ich würde denen eine 3, eine 2 geben. Eine Also ich 2. würde jetzt nicht, das wäre jetzt nicht meine erste Wahl. Ja, Das ich sind würde Automaten. ich würde auch vielleicht auf einen anderen Eistee eher gehen. Dann würde ich sagen, so eine 2,5. Das ist ein Durchschnitt, würde ich sagen. So. Also es ist kein schlechter Eistee, es ist ein guter Eistee, würde ich sagen. Ist auf jeden Fall mein Ich hätte mehr anderer Bock auf, Geschmack. es gibt noch Wassermelone, den hätte ich jetzt irgendwie gerne. Und Traube Was gibt's Minze? Traube Minze. Ich hätte Traube Minze, hätte ich gefeiert. Es ist halt wirklich, es ist ein Shisha-Tabak als Ja. Eistee. Okay, ich trinke mal eben aus und dann können wir zum nächsten Produkt gehen. Skittles Chewies, no shell. Das ist quasi peelte Skittles für Leute, die es ohne Schale mögen. Ja, aber mit Chewies hätte ich jetzt auch irgendwie, also ich meine, Skittles kaut man ja sowieso, aber ich hätte jetzt irgendwie mehr an Kaugummi gedacht, auch dass es vielleicht ein bisschen Kaugummi-mäßiger ist. Aber also ich weiß nicht, wie du Skittles isst, aber ich esse die halt wie Smarties. Also rein und beiße die ein paar Mal drauf und dann schlucke ich. Und ich denke, dass das wahrscheinlich wie Mauern eher so ist. Dass du da ein bisschen Ja. Ja. Okay, dann machen wir Okay. auf. Guck mal, ob wir den Rainbow tasten können. Lass mal gucken, wie es aufgeht. So. Oh, perfekt. So, ich halte das mal in die Kamera, damit man sieht, wie das aussieht. Das sieht halt wirklich aus wie so ein, keine Ahnung. Wie so ein nackter Skittle. Ja, das Skittle, ja. Ich finde, ein bisschen sieht es aus wie ein depressiver Skittle. Also es ist Ja, irgendwas fehlt. es ist nicht so knall, Ja. es ist so ein bisschen matt. Ja, irgendwas. Als wäre das Ich finde es auch irgendwie nicht so ansprechend, also jetzt zu essen. Aber mal gucken, wie es schmeckt. Ich weiß, wo das Chewy-Name herkommt. Ja. Ja, man muss halt kauen, ne? Ich hätte jetzt wieder- orange. Ja, der lila. Aber grün. Grün meine Lieblingsfarbe. Aber es schmeckt halt ganz normal wie Skittles. Oder? Der Geschmack nicht schon, aber die Konsistenz ist halt Ja. anders. Aber ich muss sagen, mir fehlt ein bisschen dieser Crunch. Ich bin auch nicht so ein Fan von. Also, ohne jetzt Skittles was vorzuwerfen, würde ich halt sagen, dass es so ein bisschen so, oh scheiße, diese Marge an Skittles ist nicht so gut gelaufen. Die verkaufen wir jetzt unter einem anderen Namen, das ist alles so absichtlich. Wir haben vergessen die Schale und es ist ein bisschen zäher. Ja. Also ich würde tatsächlich dem Ganzen eher so einen Stern geben. Einen Snackpunkt Ja, ist halt kein großer Unterschied. von 5. Da würde ich mitgehen. Aber die sind auch vegan tatsächlich. Vielleicht ist das die Idee, ich weiß nicht, sind normale Skittles vegetarisch? Ich weiß es nicht ganz genau. Wissen wir, woher die kommen? Das schauen wir in der Post nach. Gibt es die bei uns in Deutschland? Oh, das klebt jetzt alles zwischen den Zähnen.
Ich habe gerade mal kurz in der Post nachgeschaut, also alle Skittles sind tatsächlich vegan oder die meisten Skittles sind vegan und der Test war jetzt nicht ganz richtig, fand ich, weil Skittles sind ja eigentlich dazu gedacht, so zu essen. Man muss ja den ganzen Regenbogen schmecken, deswegen probiere ich das jetzt mal. Sieht anstrengend aus. Das ist, glaube ich, für die ganzen Luchsmaxer, die sich mit dem Hammer gegens Kinn hauen, das ist gut für die Jawline. Ich würde mal sagen, wir gehen mal zum nächsten. Wir haben nämlich noch was von Skittles. Ja. So, hier haben wir eine kleine Packung. Das kann ich aber nicht vorlesen, wie das heißt. Ja, Skittles. Dann machen wir das mal auf. Das hier kommt jetzt aus Japan oder woher? Wissen wir das? Können wir wieder rausnehmen. Warte mal, lass mich doch mal essen. Achso, stimmt. 2000 Jahre später. Also ich finde die Farben ansprechender. Ja, ich auch. So Also pastellfarbiger, ja. Ja, so ein bisschen modernere Skittles quasi. Ja, ist auch jetzt, ich glaube, so dieses Lemon Yellow ist richtig im Kommen und dieses Baby Blue auch gerade. Ja, und mal gucken, ob sie auch so gut schmecken wie normale Skittles oder besser. Hier ist auf jeden Fall wieder der Crunch. Und sie sind zarter, also das Innere Ja. ist weicher. Und sie sind süßer. Ja, aber gerade sagen, die schmecken nicht wie normales Skittles. Also die waren sehr sauer, Sind fand es- ich. Sind es andere Geschmacksrichtungen? Das kann ich dir nicht sagen, weil es ist chinesisch. Aber hinten steht jetzt auch nichts drauf. Also hinten ist ja so eine Übersetzung. Du musst ja in Deutschland die ganzen Nährwertangaben auf Deutsch draufschreiben. Aber das sind halt ein paar Cs und Es. Keine Ahnung. Aber die finde ich gut. Ja, die würde ich mir auf jeden Fall holen. Das ist besser als so eine Packung, die du direkt auffuttern musst. Kannst du schön einteilen zum Mitnehmen. Würde ich eine 4 von 5 Snackpunkten geben. Ich würde 4,5 sagen. Die sind super. Ja. Kommen wir zum nächsten. Als nächstes kommt ein Getränk, das wurde nach mir benannt. Playboy Tropic Passion Energy Drink. Ja, passt zu meinem Fit. Ja, stimmt, farblich habe ich bestimmt noch Fans an. Ich frage mich, ob er dann damit länger durchhält. Ja. Oder ist es so vielleicht so ein bisschen aphrodisierend? Ananasgeschmack wahrscheinlich. Ja. Okay, ja, steht da drauf, Pineapple Flavored. Ich dachte, das ist Passionsfrucht, weil Passion draufsteht. Aber ansonsten, ja, es ist halt ein Energy Drink. Ich frage mich, wie viel Koffein der enthält. Ich finde es jetzt gerade nicht heraus. Ist auf jeden Fall kein Viagra drin. Das habe ich schon rausgefunden. Oh, okay, krass. Ah, okay. Das sieht aus wie Wasser. Damit habe ich nicht gerechnet. Das sieht aus wie Sprudelwasser. Also das ist krass durchsichtig. Ja, Also, das ist so unnormal durchsichtig. es ist durchsichtiger als Wasser. Ja, wollte gerade sagen. Oh, das riecht richtig. Es riecht sehr. Es riecht nach diesem, melonig. Honig. Nach Ananas. Ananas. Pineapple. Ich habe gestern erfahren, was ist der Plural von Ananas? Ananas. Wie wird ein Paddelboot noch genannt? Kojak, Kajak oder Anorak? Josephine, wie nennt man ein Ananas. Paddelboot? Wie? Ananas, ne? Ja, das wusste ich gestern nicht. Ich dachte, das wäre Ananasse oder so. Wohl. Du bist schlauer als ich. Kennst du diese diese Süßigkeiten, die man als Kind hatte? Ach, ich weiß nicht, wie man die nennt. Auch solche Kaudinger. So Kaugummi. Also Kaugummi? Nee, keine Kaugummi, aber so, die man halt kauen musste. Richtig doll. Alle Süßigkeiten musstest du irgendwie kauen. Ja. Naja, wenn dir das Gummibärchen. nicht einfällt, dann checkst du das Diese nicht. Tropikaner Ja! Gummibärchen. Ja, Okay, dann gut. probieren wir mal. Genau so schmeckt es auch. Boah. Also schmeckt nach Energy, extrem süß. Ja, Alter. Also kriegst du richtig einen Zahnschmerzen Zuckerschock, von, ja. Hat das überhaupt Zucker? Vorne steht was drauf mit, wie viel Zucker, glaube ich. Hinten ja eigentlich auch. Ja, doch, hat Nee. Zucker. Ist nicht zuckerfrei. Also dieser Energy, so dieser bittere Energy-Geschmack, den finde ich irgendwie eklig. Ich finde, dass die Kohlensäure ist extrem stark. Ja. Also es ist irgendwie mehr carbonisiert als so ein klassischer Energy wie ein Red Bull oder so. Ja. Also ich würde es mir, glaube ich, nicht holen, wenn ich die Wahl hätte. Ja gut. Ich weiß halt immer noch nicht, wie viel Dings drin ist. Wie viel Koffein drin ist. Das würde mich jetzt wirklich interessieren. Ah doch, hier. 31 Milligramm. Okay, genauso viel wie jetzt in einem Red Bull oder einem Monster Energy. Also ich würde dem, also mir ist es zu süß, ich würde dem, glaube ich, eine 2 geben. Also 2
Ananasse. Nee, Ananas. Ich bin halt Ananasse. Jetzt habe ich dich angesteckt. Ich würde halt auch sagen, also wenn da zuckerfrei wäre halt, finde ich, auch geiler einfach an sich, Ja. weil Zucker-Energies bin ich eh nicht so ein Fan von. Deswegen würde ich da auch, glaube ich, eher eine 1,5 oder 2 geben. Na, sagen wir mal 2. Das kriegen wir auch eben aus. Dann gehen wir zum nächsten. Okay, jetzt haben wir noch 2 Sodas. Einmal eine Cola und einmal eine Fanta. Beide mit Pfirsichgeschmack. Aber bist du sicher? Weil das sieht für mich aus wie Litchi. Oder? Nee? Ich hätte jetzt gesagt, es ist ein Pfirsich, wegen dem Arsch. Na gut. Ah, das ist auf jeden Fall Pfirsich, weil das ist aufgeschnitten. Ja. Ich bin mir, doch, das muss auch, eine Litchi hat doch nicht so ein Blatt. Ja, okay. Die sind auf jeden Fall auch wieder aus dem asiatischen Raum. Ja, importiert. Da steht White Peach drauf. Was steht da drauf? Peach. Pfirsich, ja. Ja, dann ist es Pfirsich. Was willst du zuerst? Fanta oder Cola? Fanta. Okay, dann. Ich finde auf jeden Fall die Verpackung sehr ansprechend. Finde ich sehr Das ist schön. sehr kawaii, wenn man so sagt. So. Ja, was ist denn mit diesen Getränken? Warum sind die alle so klar? Vielleicht damit das Gehirn denkt, dass man nicht so... Was Gesundes so ein, trinkt. ja. Okay, halt es ist Wasser aber trinkt. leicht milchig. Ja, genau. Also es ist nicht so verdächtig sass ja. klar wie der Playboy-Saft vorhin. Ich finde, so sehr riecht es gar nicht nach Pfirsich. Ich finde, es riecht eher nach so Wildberry. Nee, ich rieche das Erinnert mich so Pfirsich ein raus. bisschen an Lillet. Jetzt erstmal eintrinken, ne? Ja. Ist auch schon fast wieder 16 Uhr. Oh, sehr süß. Ja, extrem. Also ich dachte jetzt, das geht vielleicht auch so in die Fanta-Richtung, damit einen leichten Touch halt von Pfirsich. Also so, weißt Ja. du, wie eine Zitronenlimonade mit Pfirsicharoma. Aber das ist nur Pfirsich. Ja, das stimmt. Also, Da aber gehe so ich mit. künstlicher Pfirsich. Ja, Ey, ist zu süß. ich finde es auch zu süß. Aber ist wenigstens nicht so Kohlensäure-lastig. Das stimmt. Es ist wie Fanta, finde ich halt. Ja. Aber ich gebe dem eine 2. Ja, da würde ich mitgehen. So, jetzt bin ich mal gespannt, ob die Cola ähnlich ist, ob die jetzt auch Ja, weiß ist. oder besser. Oder, also weiß, ob die auch durchsichtig ist. Und dann gehe ich Crash Out. Oh Ja. ja. Cola-Farben halt. Braunes Gold. Okay, ja, man riecht Cola. Es riecht Cola-artig, also da ist schon wieder die Cola-Note drin. Es schmeckt kein Pfirsich. Nein? Ich wohl. Aber, naja, also ich schmecke was, aber es schmeckt nicht so sehr nach Pfirsich. Vielleicht bin ich noch ein bisschen geschmacksblind von dem Fanta, weil das hat halt so krass nach Pfirsich geschmeckt. Das ist jetzt so, Das ist halt so ganz, ganz leicht. So. Also da kenne ich ja auch Kirschcola, das finde ich ein bisschen intensiver. ja. Das ist ganz, ganz leicht. Pfirsich schmeckt man jetzt nicht so extrem raus, aber ein bisschen schon. Doch, ich gebe dem eine 4. Ich bin kein großer Cola-Fan, das ist halt so die Sache. Ja, also wenn es Zerro wäre, wäre es auch geiler. Ja, aber den Zerro haben wir heute nicht, glaube ich, im Sortiment. Ich würde ihm eine 3 geben. Also ich finde es ein besseres Getränk als die Fanta. Ja. Haben wir die Fanta eigentlich bewertet? Ich ja. Okay, das war eine 2, das ist eine 3. Viele Guide. Ja. So, kommen wir jetzt ein Getränk oder kommen wir jetzt ein Snack? Ich hätte mal wieder ein bisschen... Ein Snack. So, als nächstes gibt es was Süßes aus dem Hause Disney. Man wirft es uns zu. Und zwar ein Gummibärchen mit einmal Mickey Mouse. Und Donald Duck. Ich wette, das ist 100% lizenziert und sicher. Also ich glaube, da wird es jetzt keine Klage von Disney geben. Obwohl, da oben steht Disney drauf. Die Gummy Candy. Ja, oder Sandy Gummi Sankanji. Okay, Also bei mir ist Lychee and Blueberry Flavor. und meins ist Blackcurrant und Apple Flavor. Blackcurrant ist schwarze Johannisbeere. Ah. Das musste ich googeln vorhin. Ich wusste es auch nicht. Ich wusste das nämlich auch nicht. Ich dachte erst, es wäre Lakritz und dann hätte ich es nicht gegessen. Nee. Also schon mal Minuspunkt, dass die alle einzeln verpackt sind, Junge, so unnötig. Aber ich glaube, die sind so ein bisschen flüssig. Ich glaube, die würden zusammenkleben, wenn du sie nicht einzeln verpacken würdest. So wie bei Schokobons. So. Aber also ich finde, die sehen irgendwie krass aus. Also es sieht nicht aus wie was zu essen, sondern wie so eine richtige Figur. Also weißt du, so zum Hinstellen. So eine Sammelfigur oder sowas. Nicht auf. Aber es sieht aus wie Baby Donald Duck, ist süß. Ich krieg's wirklich nicht auf. Gut. Da haben wir unsere Blooper. Na gut, der nächste, ne?
Kann mir jemand eine Schere bringen? Wie soll das denn die Kinder Sag, warum essen? kriegst du das denn nicht hin? Soll ich dir das Mama, machen? mach mal auf. Jetzt hast du das schon so angeschwitzt. Ja. Bitteschön. Ich finde krass, erstmal genau in die Kamera. Ich finde krass, wie sehr das glänzt. Ja, es sieht halt so unecht aus. Also Und nicht so. wie durchsichtig das ist. Also normale Gummibärchen, finde ich, sind da immer ein bisschen matter. Also sehr. Sehr süß. Ich meine, ja, eine Süßigkeit. Sehr hart zum Kauen, so, ne? Findest du? Ich finde schon. Also, ich habe die Skittles vorhin gegessen, die waren hart zu kauen. Ja, aber das ist was anderes. Vom Geschmack her schmecke ich gar nichts. Also es schmeckt für mich nicht, irgendwie noch Litchi vielleicht so ein bisschen. Ich kann jetzt Aber- ehrlich gesagt nicht sagen, wie Litchi schmeckt, aber ich habe es noch So, mal probiert. Blueberry, boah, das ist eklig. Wow. Hier, das sind noch Apfel und schwarze Johannisbeere. Apfel habe ich nicht rausgeschmeckt, aber die schwarze Johannisbeere. Probier mal selber auch Litchi und, was war das? Litchi und Ich Blaubeere. finde, Mickey Mouse sieht aus wie so ein Bär. Okay, die gehen leichter auf. Ist auch. Oh, Also die schmecken mir besser. die sind wirklich härter als die. Ja. Und die schmecken mir besser. Aber ich finde die gar nicht so Boah, extrem ich süß. weiß, was du meinst. Nee, Nee, ne? Donald Duck ist eklig. irgendwie schmeckt es fischig. Fischig. Ja, irgendwie, keine Ahnung. Meinst du jetzt die Litchi oder die Blaubeere? Das kann ich dir nicht sagen. Das ganze Gummibärchen. Hat irgendwie so ein. Vielleicht die Mischung, weil das ist ja eigentlich Irgendwie geteilt. Nachgeschmack. Oben ist ja Litchi, unten Blaubeere. Aber das ist gut. Ja, das finde ich auch. Also zusammen würde ich ihm 5 Punkte geben, dem einen, dem 4. Ja, hier wäre ich mit einem auch dabei. Da würde ich, glaube ich, 3 geben. Okay, Also ich finde es halt wirklich, das ist, ja, so viel, dann 3,5 Plastik. quasi und 1. ja. Gut, dann kommen wir wieder zu was Flüssigerem. Wir hatten ja eben die Coca-Cola mit Pfirsichgeschmack und jetzt gibt es noch eine Coca-Cola. In den Läden kann man ja mittlerweile schon ganz viele Coca-Cola-Sorten kaufen. Einmal Kirsche, Vanilla Float. Und jetzt sind die Genies bei Coca-Cola auf die Idee gekommen, wir machen eine Mischung und zwar Cherry Float. Und die haben wir heute auch da. Ist einmal Vanilleeis mit Kirsch drauf quasi. Oh ja. Also sieht auf jeden Fall schon mal ansprechend aus, finde ich. Oder? Ja, also ich Cherry warte halt quasi so eine Kirsch-Cola und eine Vanilla Float zusammen und dann Ja. gib ihm. Also ich frage mich halt, ob es wirklich wie eine Mischung aus Kirsche und Vanille schmeckt, also die Cola-Kirsche und Cola-Vanille. Oder ob es halt so ein bisschen mehr Eisgeschmack hat, wenn man das hinkriegt. Ja, die Vanilla Float ist ja auch Vanilleeis. Ja, okay. Also ich weiß nicht, ob man die Geschichte, früher hat man ja Cola zum Beispiel in so Diners auch bekommen mit einem Scoop Vanilleeis. Da kommt das ja. Ah, okay. Das wusste ich nicht. Ah, okay, es riecht schon mal extrem. Ja. Also das Vanilleeis und die Kirsche rieche ich raus. Ja, aber den Geruch mag ich irgendwie nicht so. Oh, es ist sehr mild. Ja. Du kriegst das, was versprochen wird. Ich schmecke die Vanille direkt Ja, und das Kirsche-Aroma Kirsche auch, ja. Ich finde die besser als die Pfirsich. Was mich jetzt interessieren würde, ob das genauso schmeckt, wie wenn wir jetzt einfach nur Vanille-Cola und Vanille-Kirsche. Das haben wir jetzt nicht da, sonst würde Ja, ich das direkt mischen ausprobieren. würden. Es ist aber No Dairy, also es ist auf jeden Fall vegetarisch, vegan. Ja, No Dairy, also keine Milchprodukte drin. Aber ich finde es, also es schmeckt lecker. Also ich würde das tatsächlich jetzt, ich würde das kaufen. Ich Ja, würde mir 4 von 5. So. Ich mag keine Cola, aber das finde ich lecker. doch, im Sommer eine kurze, prickelnde Erfrischung, würde ich auch sagen. Also mit ein bisschen Eis noch. Ja, 4 von 5. Ja, gebe ich auch. Snackpunkte. Gut. Ja. Gut, 4 von 5 Punkte. Dann kommen wir zum nächsten. Zur Abwechslung haben wir jetzt wieder was zum Snacken. Und zwar Warheads Cubes. Achso, ist das so ein bisschen Center Shock-artig? Sieht so aus. New Sour Fruity Flavors. Also, ja, saure Würfel. Ich glaube, vom Font her würde ich sagen, dass es so von Sour Patch, von den Sour Patch-Machern ist. Das sieht so ein bisschen ähnlich aus. Wir müssen das wahrscheinlich gleich mehrere probieren, weil das hat ja verschiedene Geschmäcker. So. Und ich nehme einen roten. Hm? Cheers. Cheers.
Eine weichere Konsistenz, als ich dachte. Und überhaupt nicht sauer. Das ist gar nicht sauer. Also so ganz leicht, aber nicht so, dass man sich so sein Gesicht Also ich verzieht. meine, es gibt ja diese sauren Drachenzungen von Hitchis zum Beispiel und die finde ich halt saurer. Ja, dann probiere ich mal Orange. Das ist gelb-orange, keine Ahnung. Das ist, glaube ich, Pineapple, oder? Ich weiß es nicht. Also grün, ich würde sagen grüne Apfel. Was hast du eben? Kirsche. Kirsche. Oder Orange. Also es ist lecker. Also es klebt natürlich auch wieder alles zwischen den Zähnen. Aber es ist halt null sauer. Also so ein Gesicht mache ich nicht, wenn ich das esse. Was gibst du dem? Also Durchschnitt, würde ich sagen, so 2,5, 3. Ja. 3. Sagen wir mal ein bisschen wohlwollend, das ist doch wenigstens lecker. Also wenn man vielleicht so irgendwie sauer, also Bock auf sauer hat, aber sauer nicht so gut ab kann, dann ist es vielleicht ganz gut, aber ja, sonst ist es ein bisschen lame. Ich glaube, ich muss mir trotzdem den Geschmack jetzt mal rausspielen mit dem nächsten Kandidaten. Ja, da Also jetzt wird's gruselt es mich ein bisschen vor. milchig. Also, seid gespannt. Ich habe gerade noch mal nachgelesen, was da so drin ist. Und hier steht, dieses Produkt enthält genetisch veränderte Organismen und die Aufmerksamkeit und Aktivität von Kindern können beeinträchtigt werden. What the heck? So, kommen wir jetzt vom großen Finale nochmal zu einem Schocker, ich meine Schoko, und zwar der Kit Kat Drink. Das ist wahrscheinlich so eine Schokomilch. Ich hoffe es, wenn das eine Soda ist. Chocolate Drink. Okay. Ich hatte erst Angst, dass es so eine Soda ist. Jetzt auch so weiß, so komplett klar. Ja, also es schmeckt wahrscheinlich extrem Schokoladig. schokoladig und süß. Ja. Was ist das jedes Mal eigentlich? Ich habe jetzt gar nicht im Video drauf geachtet. Ja, das ist meine TikTok-Krankheit. Oh. Boah. Nach dem indischen Essen sieht mein Drink auch so aus. Also es riecht, Oh Gott. es riecht, aber ich finde es riecht nicht nach KitKat, sondern nach, Nach Kinder-Country. ja, Das riecht sehr das riecht nach Kindercountry, als ob du das einfach in einen Smoothie reingestopft hättest. Ja, so im Sommer hast du ein Kinder-Country Ja. im Auto vergessen und Ja. dann musst du es auch aus der Tüte trinken. Dann cheers. Cheers. Nee. Ja. Das ist, ich finde, es ist zu dünn für eine Schokomilch. Und wo kommt das Weizige her? Ja, das frage ich mich auch, weil ein KitKat ist doch gar nicht Da ist so. ein Keks drin, oder? Ja, So eine Waffel. stimmt. Wahrscheinlich soll das dann das Weizige sein. Es schmeckt auch wie, wenn du so Schokopops dir gemacht hast und dann die extrem lange in der Milch waren. Weißt du, wo du das gut einsetzen könntest? Genau dafür. Du machst den Müsli und hast so Bock noch auf noch schokoladigere Milch. Noch mehr Zucker, Noch mehr Zucker. damit Machst du du so- richtig gut in den Tag starten Ey, mit kannst. den Nougat-Bits ist das, glaube ich, eine richtig gute Kombo. Ja. Also da dann direkt Mathe durchgehen. Aber ja, also so, ich weiß ja noch nicht, in welcher. in Also welchem das sollte Zusammenhang. man seinem Kind vielleicht abends nicht mehr geben. Nee, danach schläft das keine Sekunde mehr. Ich würde dem, glaube ich, 1 von 5 geben. Ja, da gehe ich mit. 1 von 5. Okay, Jetzt. dann kommen wir jetzt zum großen Finale. So, jetzt zum großen Finale kommt etwas, wo ich schon das ganze Video drauf warte, weil ich bin ein ganz großer Fan von Red Bull. Und da würde ich mich schon, wenn eine neue Sorte rauskommt, die ganze Woche anstellen, bis endlich der Laden aufmacht und es in den Regalen ist. Und wir präsentieren eine neue Red Bull mit Sudachi Lime. Passt auch wieder zu meinem Outfit. Du bist heute wirklich passend angezogen für die ganzen Getränke. So, Sudachi Lime. Ich hab eben Aber- nachgeschaut. Sudachi ist so wie Yuzu, so eine Zitrusfrucht. Ah, wollte gerade sagen, was ist das denn überhaupt? Also farblich passt es auch zu dem, was drin ist. Die Summer Edition. Da Ja. bin ich sehr gespannt drauf. Wird wahrscheinlich in ein paar Wochen dann auch in den ganzen Supermärkten sein. Ja. Also ich muss erstmal. Es riecht wie so eine schöne Limonade. Ich schenke die jetzt zuerst ein. Und das ist wieder recht klar, aber mit so einem leichten Gelbstich. Und es zischt sehr laut. Aber ich finde auch, Ich mach mal ein bisschen mehr rein, ne? Es riecht sehr so nach Sommer, also kommen so Sommergefühle Weißt hoch. du, woran mich der Geruch ein bisschen erinnert? Limoncello. Ja. Erinnert mich auch irgendwie ein bisschen an so einen Kuchen oder irgendwie sowas. So einen süßen. Ja, so eine gute Zitronenlimonade. Ja. Mit Koffein halt. Ja, Ich finde ich super. Sehr, sehr lecker, ja. Finde ich auch richtig gut.
Aber Zerro ist das nicht, ne? Nee. Aber wird wahrscheinlich auch noch von Zerro rauskommen. Red Bull läuft da jetzt mittlerweile auch mit dem Trend und bringt ja jede neue Geschmacksrichtung, einmal mit Zucker und einmal ohne. Aber ich finde, das ist auf jeden Fall nicht zu süß. Bei vielen Red Bulls habe ich das Gefühl, dass es immer sehr, sehr süß ist, vor allem bei Energy Drinks ja sowieso. Was ist so deine Lieblings-Sorte? Das Grüne, das ist glaube ich Kaktusfeige, ne? Ja, ich finde den weißen, den habe ich sehr lange immer sehr gerne getrunken, das ist Kokosblaubeere. Aktuell bin ich meistens, wenn ich mir Red Bull hole, immer den neuesten, bis ich den dann nicht mehr kann. Aber der ist sehr, sehr gut, also den würde ich mir auf jeden Fall auch im Sommer öfter kaufen. Ja, und das halt auch wieder eisgekühlt am besten. Ja. Irgendwie so direkt aus dem Kühlregal. Ja, Und dann richtig nice. im Sommer starten. So, das war's. Was würdest du sagen, ist denn dein Lieblingsprodukt? Bei mir auf jeden Fall das Red Bull und die Skittles. Also Red Bull ist auch bei mir auf Platz 1 und welche Skittles meinst du denn? Wir hatten ja 2. Ich meine die Skittles mit dem Joghurtgeschmack. Ja, das haben wir die- übrigens rausgefunden noch. Die To-Go-Skittles, die würde ich auch nehmen. Da sind wir beide gleich, ja. Ja, gut. Dann sagt ihr uns bitte in den Kommentaren, welche würdet ihr denn ziehen und was wollen wir denn als nächstes testen? Und vergesst nicht, uns zu folgen und das Video zu liken. Bis dahin. Bis zum Macht's nächsten gut. Mal.